Mir ist da etwas passiert, ein richtig mieses Missgeschick. Ja, so muss ich jetzt herumlaufen. Ach, das ist mega peinlich. Das ist so peinlich, dass ich es nochmal mache. Oh Mist, das wollte ich nicht, was hab ich getan. Warum bin ich so dumm, verstehe ich nicht. Seht euch das mal an. Das ist richtig mies, die Leute werden mich alle auslachen.